Probleme beim Einchecken. Hallo, ich möchte für meinen Flug einchecken. Hallo, bitte stellen Sie Ihre Tasche auf die Waage. Klar. Ich hoffe, es ist heute okay. Sie ist um 2 Kilo zu schwer. Nur 2? Vielleicht können Sie mir helfen. Tut mir leid, die Regeln sind sehr klar. Kann ich etwas in meine Taschen stecken? Sie können das machen oder Sie nehmen etwas heraus. Okay, ich nehme dieses große Buch heraus. Bitte stellen Sie die Tasche jetzt noch einmal auf die Waage. Bitte schön. Ist es jetzt besser? Ja, jetzt ist das Gewicht in Ordnung. Super. Kann ich auch einen Fensterplatz bekommen? Lassen Sie mich bitte Ihr Ticket prüfen. Ich sehe gern Wolken und den Himmel. Ihr Ticket hat einen Platz in der Mitte. Können Sie das heute für mich ändern? Tut mir leid, der Flug ist voll. Also kein Fensterplatz für mich? Nein, die Plätze bleiben so, wie sie auf dem Ticket stehen. Okay, die Regeln gewinnen heute wieder. Hier ist Ihre Bordkarte. Danke, meine Tasche ist jetzt leichter. Und Ihr Platz ist auch bereit. Nicht der, den ich will, aber es ist okay. Guten Flug und eine schöne Reise. Danke, ich lese nächstes Mal weniger. Das ist ein guter Reiseplan, mein Herr. Frühes Einchecken. Hallo, ich bin heute wegen meines Zimmers hier. Willkommen! Ihr Zimmer ist jetzt noch nicht fertig. Ich bin um 9 Uhr morgens angekommen. Der Check-in ist um 14 Uhr, tut mir leid. Kann ich meine Taschen hier lassen, bitte? Ja, wir können sie hier aufbewahren. Das hilft mir sehr, danke. Möchten Sie jetzt frühstücken gehen? Ja, ich habe unterwegs nichts gegessen. Das Café ist im ersten Stock offen. Kann ich jetzt das WLAN bekommen, bitte? Gerne. Hier ist der Name und der Code. Super, ich muss eine Nachricht senden. Die Lobby hat Plätze und ruhiges Licht. Kann ich dort nach dem Frühstück warten? Ja, und wir rufen Sie an, wenn es fertig ist. Wie lange dauert es ungefähr? Vielleicht eine Stunde, vielleicht etwas mehr. Okay, ich gehe spazieren und sehe mir die Stadt an. Das ist ein guter Plan für den Morgen. Bitte passen Sie gut auf mein Gepäck auf. Natürlich, es ist jetzt markiert. Danke für Ihre Hilfe heute. Gern geschehen. Genießen Sie Ihre Zeit. Ich komme vor 2 Uhr zurück. Dann haben wir Ihren Schlüssel für Sie. Schön, ich bin jetzt beruhigt. Guten Appetit und einen schönen Spaziergang. Essen bestellen mit einer Allergie. Hallo, ich möchte etwas zu essen bestellen, bitte. Hallo, was möchten Sie heute? Ich habe eine Allergie, deshalb muss ich nachfragen. Das ist okay. Bitte fragen Sie. Ist in dem Steak Zwiebel drin? Ja, es ist etwas Zwiebel drin. Bitte nehmen Sie die Zwiebel raus. Kein Problem, das können wir machen. Kann ich die Beilage auch ändern?
Ja, Sie können Reis oder Kartoffeln nehmen. Ich nehme Reis, bitte ohne Butter. Okay, Reis ohne Butter. Wie möchten Sie das Steak? Blutig, medium oder durchgebraten. Medium bitte, nicht zu rot. Medium ist gut und sicher. Hat der Salat Käse? Ja, oben ist Käse drauf. Bitte nehmen Sie den Käse raus. Okay, kein Käse auf dem Salat. Entschuldigung für die vielen Fragen. Das ist in Ordnung. Die Gesundheit ist wichtig. Bitte sagen Sie der Küche Bescheid wegen meiner Allergie. Ja, ich sage es Ihnen jetzt. Danke, ich bin jetzt beruhigt. Gern geschehen, das Essen kommt bald. Super, ich möchte heute kein Risiko eingehen. Guten Appetit. Karte geht nicht. Hallo, ich möchte das bitte bezahlen. Gerne. Bitte legen Sie Ihre Karte hier hin. Okay, ich versuche es jetzt. Der Bildschirm sagt, die Karte geht nicht. Das ist komisch. Heute Morgen ging sie noch. Vielleicht ist kein Geld drauf. Ich glaube, es ist Geld drauf. Ich bin sicher. Sie können es noch einmal versuchen. Manchmal hilft das. Ich versuche es noch einmal. Bitte warten Sie kurz. Der Bildschirm sagt wieder das Gleiche. Kann ich eine andere Karte aus meiner Tasche probieren? Ja, bitte. Probieren Sie die andere. Okay, ich probiere es und hoffe, es geht. Das geht auch nicht. Tut mir leid. Kann ich vielleicht mit dem Handy zahlen? Ja, wir können das Handy auch versuchen. Hier, ich halte es an das Gerät. Nein, das Handy geht auch nicht. Oh nein, ich habe kein Bargeld dabei. Sie können jemanden anrufen, der Ihnen hilft. Ich rufe meinen Freund jetzt an. Nehmen Sie sich Zeit. Ich kann hier warten. Er kann in 10 Minuten mit Bargeld kommen. Das ist gut. Ich behalte Ihre Sachen hier. Danke, es tut mir leid für die Umstände. Das ist okay. So etwas passiert. Ich bin gleich mit dem Geld zurück. Super. Bis gleich. Fahrkarte kaufen. Hallo, ich möchte eine Fahrkarte kaufen. Hallo. Für welche Zonen brauchen Sie sie? Ich denke 2 Zonen, vielleicht 3. Wohin fahren Sie in der Stadt? Ich fahre zur Arbeit in Zone 3. Dann brauchen Sie 3 Zonen. Wie lange gilt diese Karte? Sie gilt für einen Monat. Kann ich sie im Bus und im Zug benutzen? Ja, im Bus, im Zug und in der U-Bahn. Ich sehe hier eine Familienkarte. Ja, sie ist günstiger als eine Einzelkarte. Warum ist sie günstiger? 2 Personen können sie zusammen benutzen. Aber ich fahre die meisten Tage allein. Sie können sie trotzdem kaufen und Geld sparen. Das klingt komisch, aber gut. Die Regeln sind einfach, keine Sorge.
Wann fängt die Karte an zu gelten? Sie fängt an, wenn Sie sie das erste Mal benutzen. Okay. Ich möchte 3 Zonen und einen Monat. Möchten Sie die Familienkarte oder die Einzelkarte? Die Familienkarte, wenn sie günstiger ist. Gute Wahl. Sie spart etwas Geld. Ihre Haare sind heute sehr hell. Danke, das bringt die Leute zum Lächeln. Hier ist meine Karte. Ich zahle jetzt. Danke, hier ist Ihre Fahrkarte. Das Auto hat eine Delle. Hallo, ich möchte dieses Auto mieten. Hallo. Lassen Sie uns das zusammen prüfen. Ich sehe hier eine Delle an der Tür. Sie haben recht. Das steht nicht im Papier. Ich möchte dafür nicht zahlen. Natürlich. Ich schreibe das jetzt auf. Bitte machen Sie ein Foto davon. Ja, ich mache 1 und noch 1. Was ist mit der Versicherung? Die Versicherung ist heute im Preis drin. Deckt sie Dellen und Kratzer? Ja, sie deckt kleine Schäden ab. Okay, jetzt können wir unterschreiben. Lassen Sie uns versuchen, das Auto zu starten. Das Auto startet gar nicht. Oh, das ist nicht gut. Tut mir leid. Ich brauche heute ein Auto, das funktioniert. Ich kann Ihnen ein anderes Auto geben. Ich brauche ein größeres Auto für meine Taschen. Ich habe ein größeres zum gleichen Preis. Hat das auch eine Versicherung? Ja, die gleiche Versicherung für Sie. Bitte prüfen Sie es zuerst mit mir. Gerne. Schauen wir es uns jetzt an. Wenn es startet, bin ich zufrieden. Es wird starten, das verspreche ich. Danke für Ihre Hilfe. Gern geschehen. Los geht's. Der versteckte Ort. Hallo, mein Herr. Können Sie mir bitte helfen? Hallo. Ja, ich kann Ihnen helfen. Ich suche einen kleinen alten Turm. Das Handy zeigt ihn nicht, ich weiß. Ja, meine Karte zeigt nur Läden. Der Turm ist echt, aber er ist versteckt. Wie komme ich von hier dorthin? Gehen Sie geradeaus zur blauen Brücke. Die Brücke bei der Bushaltestelle. Ja, dann links bei der Bäckerei. Okay, links bei der Bäckerei. Dann gehen Sie 2 Straßen bis zum Park. In den Park hinein oder außen herum. Gehen Sie hinein und folgen Sie dem kleinen Weg. Ist der Turm groß oder klein? Er ist klein, aber sehr alt. Wie lange dauert der Weg zu Fuß? Etwa 10 Minuten von hier. Ich mache gern Fotos unterwegs. Dann vielleicht 15 Minuten. Gehen viele Leute dorthin? Nein, nicht viele. Es ist ruhig. Ich mag ruhige Orte sehr. Dann werden Sie diesen Turm mögen. Danke für Ihre Hilfe heute. Gern geschehen. Genießen Sie Ihren Spaziergang. Mache ich. Einen schönen Tag noch.
Ihnen auch. Viel Glück. Der Kampf um das Handgepäck. Hallo, das ist eine kleine Tasche, ich schwöre. Bitte legen Sie sie in den Rahmen. Sie passt, wenn sie nicht atmet. Der Rahmen atmet auch nicht. Die Tasche ist heute groß wegen des Regens. Hier ist es trocken, mein Herr. Ich kann 5 Jacken anziehen, das hilft. Sie tragen schon 3, das sehe ich. Noch eine, sehen Sie, jetzt bin ich dünn. Die Tasche ist noch groß, ich habe ein Lineal. Lineale sind schüchtern, meine Tasche ist mutig. Bitte versuchen Sie, sie reinzulegen. Vielleicht nehmen wir ein Knie und etwas Öl. Kein Öl am Gate, nur Regeln. Okay, ich drücke, Sie schauen weg. Ich schaue hin und ich zähle. Sie ist fast drin, nur eine kleine Ecke. Die Ecke ist nicht klein, mein Herr. Das ist eine Damentasche. Der Rahmen sagt nein, ganz klar. Kann ich meine Schuhe in meinen Hut stecken? Hüte sind keine Taschen, mein Herr. Gut, ich nehme ein Buch und einen Mantel raus. Danke, bitte versuchen Sie es noch einmal. Schauen Sie, jetzt geht sie rein und lächelt. Ja, jetzt passt sie. Gut gemacht. Sehen Sie, sie war die ganze Zeit klein. Guten Flug und atmen Sie wieder.